grauen Regendunkel über dem Nachtsee sah der Untersinkende das Spiel der Welt gespiegelt und dargestellt. Sonnen und Sterne rollten herauf, rollten hinab. Chöre von Menschen und Tieren, Geistern und Engeln standen gegeneinander, sangen, schwiegen. Sein Leben lag vor ihm wie ein Land mit Wäldern, Talschaften und Dörfern, das man von kaum eines hohen Gebirges übersieht. Alles war gut gewesen, einfach und gut gewesen. Und alles war durch seine Angst, durch sein Sträuben zu Qual und Verwicklung, zu schauerlichen Knäueln und Krämpfen von Jammer und Elend geworden. Es gab keine Frau, ohne die man nicht leben konnte. Es gab auch keine Frau, mit der man nicht hätte leben können. Es war selig zu leben, es war selig zu sterben, sobald man allein floss ihm in den Mund und er trank. Von allen Seiten, durch alle Sinne floss Wasser herein. Alles löste sich auf, er wurde angesogen, er wurde eingeatmet, neben ihm, an ihn gedrängt, so eng beisammen wie die Tropfen im Wasser, schwammen andere Menschen, schwammen seine einzige Frau, sein Vater, seine Mutter, Schwester, tausend andere Menschen und auch Bilder und Häuser, Tizians, Venus und das Münster zu Straßburg. Alles schwamm eng aneinander in einem ungeheuren Strom dahin, von Notwendigkeit getrieben, rasch und rascher, rasend. Und diesem ungeheuren, rasenden Riesenstrom der Gestaltung kam ein anderer Strom entgegen, ungeheuer rasend. Ein Strom von Gesichtern, Beinen, Bäuchen, von Tieren, Blumen, Gedanken, Morden, Selbstmorden, geschriebenen Büchern, geweinten Tränen, dicht, dicht, voll von Kinderaugen und schwarze Locken und ein junger Mensch, ihm selbst ähnlich, das Gesicht voll heiliger Leidenschaft. Das war er selbst, 20-jährig. Wie gut, dass auch diese Erkenntnis nun zu ihm kam, dass es keine Zeit gab. Von allem, was der Mensch begehrte, war er immer nur durch Zeit getrennt. Weiter quoll der Weltstrom der Gestaltungen, der von Gott eingesogene und der andere ihm entgegen, der Ausgeatmete. Er sah Wesen, die sich dem Strom widersetzten, die sich unter furchtbaren Krämpfen aufbäumten und sich grauenhafte Qualen schufen, Helden, Verbrecher, Wahnsinnige, Denkerliebende, Religiöse. Andere sah er gleich ihm selbst rasch und leicht in inniger Wollust der Hingabe, des Einverstandenseins dahingetrieben. Selige wie er. Aus dem Gesang der Seligen und aus dem endlosen Qualschrei der Unseligen baute sich über den beiden Weltströmen eine durchsichtige Kugel oder Kuppel aus Tönen, ein Dom von Musik, in dessen Mitte saß Gott. Saß ein heller, vor helle unsichtbarer Glanzstern, ein Inbegriff von Licht, umbraust von der Musik der Welt Chöre in ewiger Brand. Prophet und Verkünder, laut schallte sein Lied, hoch stieg das Gewölbe der Töne auf, strahlend saß Gott im Himmel.
Ungeheuer brausten die Ströme dahin. Ihr werdet feststellen, egal welchen Mystik ihr liest, das ist die Wirklichkeit. Nicht diese Lügen, Raumzeit ist eh Illusion, und dass es euch so echt erscheint, ist nur, weil ihr dran glaubt. Gut? Augen blickte der Fluss ihn an, mit grün, mit weißen Kristallen.
himmelblau. Wie liebt er dies Wasser, wie entzückt es ihn, wie war er ihm dankbar. Im Herzen hörte er die Stimme sprechen, die neu erwachte, und sie sagte ihm, liebe dies Wasser, bleibe bei ihm, lerne von ihm. Oh ja, er wollte von ihm lernen, er wollte ihm zuhören. Wer dies Wasser und seine Geheimnisse verstünde, so schien ihm, der würde auch viel anderes verstehen. Viele Geheimnisse. Alle Geheimnisse. Siddhartha blieb bei dem Fährmann Vasudeva und lernte. Mehr aber als Vasudeva ihn lehren konnte, lehrte ihn der Fluss. Von ihm lernte er unaufhörlich. Vor allem lernte er von ihm das Zuhören, das Lauschen mit stillem Herzen, mit wartender, geöffneter Seele, ohne Leidenschaft, ohne Wunsch, ohne Urteil, ohne Meinung. Freundlich lebte er neben Vasudeva und zuweilen tauschten sie Worte miteinander, wenig und lang bedachte Worte. Hast du, so fragte er ihn einst, hast auch du vom Flusse jenes Geheimnis gelernt, dass es keine Zeit gibt? Ja, Siddhartha, sprach er, es ist doch dieses, was du meinst, dass der Fluss überall zugleich ist, am Ursprung und an der Mündung, am Wasserfall, an der Fähre, an der Stromschnelle, im Meer, im Gebirge, überall zugleich. Und dass es für ihn nur Gegenwart gibt, nicht den Schatten Zukunft. Dies ist es, sagte Siddhartha. Und als ich es gelernt hatte, da sah ich mein Leben an, und es war auch ein Fluss. Und es war der Knabe Siddhartha, vom Mann Siddhartha und vom Greis Siddhartha, nur durch Schatten getrennt, nicht durch Wirkliches. Nichts war, nichts wird sein, alles ist, alles hat Wesen und Gegenwart. Während aber Govinda verwundert und dennoch von großer Liebe und angezogen sich nahe zu ihm neigte und seine Stirn mit den Lippen berührte, geschah ihm etwas Wunderbares. Er sah seines Freundes Siddhartha-Gesicht nicht mehr. Er sah stattdessen andere Gesichter, viele, eine lange Reihe, einen strömenden Fluss von Gesichtern, von Hunderten, von Tausenden, welche alle kamen und vergingen und doch alle zugleich da zu sein schienen, welche alle sich beständig veränderten und erneuerten, und welche doch alle Siddhartha waren. Er sah das Gesicht eines Fisches, eines Karpfens mit unendlich schmerzvoll geöffnetem Maul, eines sterbenden Fisches mit brechenden Augen. Er sah das Gesicht eines neugeborenen Kindes, rot und voll Falten, zum Weinen verzogen. Er sah das Gesicht eines Mörders, sah ihn ein Messer in den Leib des Menschen stechen. Er sah zur selben Sekunde diesen Verbrecher gefesselt knien und sein Haupt vom Henker mit einem Schwertschlag abgeschlagen werden. Er sah die Körper von Männern und Frauen nackt in Stellungen und Kämpfen rasender Liebe. Er sah Leichen ausgestreckt, still, kalt, leer. Er sah Tierköpfe von Ebern, von Krokodilen, von Elefanten, von Tieren, von Vögeln. Er sah Götter, sah Krishna. Er sah alle diese Gestalten und Gesichter in tausend Beziehungen zueinander, jede der anderen helfend, sie liebend, sie hassend, sie vernichtend, sie neugebärend. Jede war ein Sterben wollen, ein leidenschaftlich schmerzliches Bekenntnis der Vergänglichkeit, und keine starb, doch jede verwandelte sich nur, wurde stets neu geboren, bekam stets ein neues Gesicht, und alle diese Gestalten und Gesichter ruhten, flossen, erzeugten sich, schwammen dahin und strömten ineinander. Und überall war beständig etwas Dünnes, Wesenloses, dennoch Seiendes, wie ein dünnes Glas oder Eis gezogen, wie eine durchsichtige Haut, eine Schale oder Form oder Maske von Wasser. Und diese Maske lächelte, und diese Maske war Siddharthas,
lächelndes Gesicht, das er, Govinda, in eben diesem selben Augenblick mit den Lippen. Und so sah Govinda dies Lächeln der Maske, dies Lächeln der Einheit über den strömenden Gestalten, dies Lächeln der Gleichzeitigkeit über den tausend Geburten und Toten, dies Lächeln Siddharthas war genau dasselbe, war genau das gleiche, stille, feine, undurchdringliche, vielleicht spöttische, weise, tausendfältige Lächeln Gotamas des Buddha, wie er selbst es hundertmal mit Ehrfurcht gesehen hat. So, das wusste Govinda, lächelten die Vollendeten. Meine Knochen fallen zu den anderen allen. Der berühmte Hesse ist verschwunden. Bloß der Verleger lebt noch von seinen Kunden. Dann komme ich wieder auf die Welt, ein Knäblein, das allen wohlgefällt, sogar alte Leute schmunzeln aus wohlwollenden Runzeln. Ich aber saufe und fratze, heiße nicht mehr Hesse. Liege bei den jungen Weibern, reife meinen Leib an ihren Leib. Kriege sie saft und rede die Gurke zu. Dann kommt der Henker und bringt auch mich zur Ruhe. Dann kann ich wieder auf Erden von meiner Mutter geboren werden und Bücher schreiben oder Weiber begatten. Ich bleibe aber lieber im Schatten, bleibe in Nichts und ungeboren und ungeschoren, im Jenseits verloren. Da kann man über all diese Sachen viel interessanter war. Kleinen Moment. Sing uns auch mal, wenn du weit bist. Das ist jetzt halt. Zeit und alle Zeit der Welt. Wisst ihr, ich habe zu vielen Menschen schon gesagt, die Probleme haben, was regst du dich auf? Ein Menschenleben ist wie ein Mückenschiss. Und dann jammern die, weil sie Krebs haben. Ich sage, Krebs ist wie ein wackeliger Lichtzorn. Kein Problem, für dich wird es das sein, was du draus machst. Die Sprache selber, das Lachen, steckt das Wort flach, lach. Lach, Elchek, lach auf Hebräisch heißt Wasser, Flüssigkeit, Leben. Lachen heißt die Melodie, die Musik, haben wir auch schon gesprochen, die Harmonie,